Showcast. Genau, Fenster. Aufpassen, dass man nicht so alle auf seinen Dienst hat. Jetzt noch klatschen. Ja, hallo Dortmund. Oh, moin. Kapitel Nummer 9. Ganz schön spannend, oder? Ja, mein Name ist Peter Belatzka. Ich bin leider heute nicht körperlich anwesend. Der Teil spielt jetzt in Halle an der Saale. In Dortmund vielleicht nicht ganz so bekannt, Richtung Moskau und Berlin links ab. Markus Waldo hatte in den vergangenen Jahren, weiß Gott, oft genug an seiner Berufswahl gezweifelt. Doch nie waren die Zweifel so drängend gewesen wie nach diesem seltsamen Anruf. Selbst damals nicht, als er diese Sache mit den Kaninchenzüchtern und den Satanisten an der Backe gereicht. Markus starrte auf sein Handy und stülpte seinen Mund mehrfach vor und zurück. Seine neueste Macke. War eben wirklich Peter Mopp an der Strippe gewesen? Hier Mopp, Peter Mopp, ich bin der Trainer vom SG 09, vielleicht kennen Sie mich, hatte der Anrufer sich vorgestellt und Waldo hatte geantwortet, gut, der ist sicher nicht hier, Franz Bigboy, ich die Stolz. Nee, ich bin's wirklich, sagte die Stimme am anderen Ende der Leitung. Können Sie für mich etwas überprüfen? Sie sind Peter Mopp? Ja. Der Peter Mopp? Ja, doch. Dann erklären Sie mir doch mal bitte, wieso Sie vergangene Saison diesen altersschwachen Italiener als Stürmer gekauft haben. Wie hieß er doch gleich? Del Rossi Donadoni con quattro stazioni Doni Totti. Waldo blickte auf sein Handy. Sollte das tatsächlich Mopp sein, der das sprach? Sagen Sie es nochmal. Del Rossi Donadoni con quattro stazioni Doni Totti. Leierte Mopp gelangweilt. Machte Waldo. Und wie kann ich Ihnen helfen, Herr Mopp? Kennen Sie einen Raffaello Beggiato? Lassen Sie mich raten. Fußkranker Mittelfeldspieler von Inter Mailand. Vertreter der ehrenwerten Gesellschaft. Wohnsitz Halle. Eine Schauer lief beide den Rücken hinunter. Mafia? Mafia, wiegelte Mopp ab. Das klingt so dramatisch. Tut mir leid, Herr Mopp, aber ich bin zurzeit randvoll mit Termin, sagte Waldo. Mafia, so weit kommt's noch, dachte er. Er hatte sich immer noch nicht von seinem letzten Fall erholt. Das Bild, wie er in dem frisch ausgehobenen Grab lag und die Erde auf ihn niederprasselte. Hören Sie, sagte Mopp, nur eine ganz kleine Recherche, ganz unspektakulär, dafür mit ganz spektakulärem Honorar. Albert, Waldos bester und einziger Freund in Halle, war ganz aus dem Häuschen. Du hast mit Peter Mopp telefoniert? Unterbrach er nun schon zum 5. Mal Waldos Bericht, weil er nickte. Albert zog die Augenbrauen hoch. Ich hoffe, du hast ihn gefragt, warum er damals diesen Del Rossi Donadoni con quattro stazioni Doni Totti gekauft hat. Albert ratterte den Namen herunter, als sei es sein eigener. Also diesen Beggiato, fragte Waldo, um das Gespräch wieder aufs eigentliche Thema zu bringen. Kennen ist zu viel gesagt. Ich weiß, was wahrscheinlich alle in der Halle wissen, dass er die große Nummer hier ist. Hat bislang noch jeden weggebissen, sogar die Russen. Na wunderbar, dann kommst du einfach mit. Ich soll für Mopp die Lage sondieren. Und beim Treffen soll ich dann auch dabei sein. Allerdings eher im Hintergrund. Und wann ist das Treffen? Morgen. Albert schüttelte energisch den Kopf. Morgen kann ich nicht. Du bist mir was schuldig, raunte Albert Waldo zu, als sie am nächsten Tag die Delitzscher Straße in ihr angeschaut
Mann, Albert, war die persönliche Begegnung mit Peter Mopp nicht schon Lohn genug? Die drei hatten sich am frühen Vormittag getroffen. Mopp und Albert waren sich auf den ersten Blick sympathisch. Albert verstrickte den Trainer in breite Debatten über die Zukunft des SG 09 und des Fußballs im Allgemeinen, und Mopp schien von Alberts Sachverstand durchaus beeindruckt. Es stellte sich heraus, der Kauf von Del Rossi Donadoni con Quattro Stazioni Toni Totti war Teil von Mopps Problem. Der müde Kicker war ein Schwippschwager des Bruders, des Onkels von Beggiatos Halbcousine und hatte einfach mal wieder ein geregeltes Einkommen gebraucht, auch um seine Schulden bei Beggiato zu begleichen. Albert und Waldo hatten ihr Ziel erreicht, ein Gebrauchtwagenhandel, einen von diesen staubigen Plätzen voller mehr oder weniger fahrtüchtigen Autos. Sie gaben sich als interessierte Kunden aus und stromerten zwischen den Fahrzeugen umher, wobei sie sich in konzentrischen Kreisen der Baracke näherten, in dem wohl der Chief Executive Officer und der Junior Assistant Marketing Director Auto handeln. Die Baracke war auch das Ziel Mopps, dessen Wagen gerade auf den Parkplatz einbog. Sie hatten mit Mopp ausgemacht, dass der Trainer um frische Luft bitten sollte und Albert mit einem ebenso kleinen wie empfindlichen Richtmikrofon, das er sich bei einem befreundeten Toningenieur besorgt hatte, durch das geöffnete Fenster das Gespräch aufnehmen würde. Mopp ignorierte Waldo und Albert souverän, als er das Gebäude betrat, und tatsächlich öffnete sich wenige Minuten später ein Fenster, was dazu führte, dass sich Albert und Waldo brennend für einen halb verrosteten Opel Corsa interessierten, der in der Nähe parkte. Waldo hörte Beggiatos Stimme in seinem Ohr und staunte über die Qualität. Aber Herr Mopp, sagte Beggiato gerade mit übertriebener Freundlichkeit, das ist doch nichts, was sich nicht klären ließ. Sie hätten gar nicht so weit reisen müssen. Wieso? Fragte Mopp. Ich gebe Ihnen die Adresse von meinem Verwandten, einem Stiefbruder, der Enkelin, der Tante meiner dritten Frau. Er wohnt in Bochum. Kopfballstark. Mopp stöhnte. Im nächsten Moment spürte Waldo Alberts Ellenbogen. Albert wies auf die Einfahrt. 6 schwarze und, wie es aussah, auch voll besetzte Limousinen rauschten auf das Gelände. Waldo und Albert gingen in Deckung. Nächster Halt,